Da ist auch nichts dahinter. Tja, ich find koa Türverkleidung. Keine Ahnung, was damit gemeint ist. So, deswegen werd ich da mal kurze Pause mache und das mal offline suche. So, jetzt ist es offline gegangen. Jetzt werden wir das nämlich nochmal nei lohne. Und zwar den Level. So, das kennen wir bereits. Überspringen wir. Anscheinend ist es irgendein Bug. So, erstmal denen ins Maul stopfen. Ausseh. So, da hinten kommt der andere nochmal. So, den Code kennen wir ja. So, und jetzt hat er hingehaut. Keine Ahnung warum. Da oben gehen wir jetzt dann natürlich nimmer. Da müssen wir ja den erst nicht, oder? Oha. Lieber mal speichern. Wer schreit? Oh, das sind die Kinder wieder. Hau bloß ab. Langsam kriegen wir Verfolgungswahn. So, da ist der Sicherheitscode, den wir vorher gesehen haben. Raketenwerfer. Und jetzt haben wir irgendwas gefunden. Schlüsselkarte haben wir. Okay. Dann passt es eh. Oh oh. Müssen wir wieder rum irgendwie. Da waren wir hinten. Haben wir die jetzt noch nicht? Oder wo geht's denn jetzt wieder hin? Da hinten. So, was ist? Gut, da waren wir überall schon. Aber wie kriegen wir die eine Tür auf? Da war's immer mit der Türverkleidung. Das hab ich immer noch nicht kapiert. Das schaut aber komisch aus. Tja, jetzt können wir wieder nicht weiter. Ja, was ist denn das für ein Level? Ist denn der so kompliziert? war ja nix, oder? Jetzt laufen wir da nochmal hin. Is da irgendwas? Na. Irgendwas haben wir übersehen. Das da vielleicht. Das schaut gut aus. So, da hat es ausgezaubert. Nochmal Muni. Und sonst? Rüstung. Oh, Spinnen, überall.